Vangshi vibhushita karad navani Pitambaradurna bimba phaladharosthad Purnendu sundara mukhadara bindanabhad Krishnad param kimapi tattamaham na jane Krishnad param kimapi tattamaham na jane Venum karad nipatitam Skalitam sikhandhyam Venum karat nibatitam Skalitam sikhandhyam Bhrashtan chapita vasanam Vajrajasunu Jasaiga kataksha saraghat vimuchitasya Saradhika parisharami kadarasena Gauriya Goshtipati Gaudiya Goshtipati Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, in der Linie vom Anugatva, also in der Linie zu Radharani, Anugatya, Trinada Bhisunichana Bhav, ist ganz natürlich. In the way of Radha Anugatya, Trinada Bhisunichana Bhav is quite natural. So Radharani, die Nachfolger von Radharani, die sind automatisch in der Stimmung von Trinada Bhisunichana. Gaudiya Goshtipati Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, die was wirklich Krishna dienen unter der Führung von Radharani, die sollen sich über nichts beschweren, die haben keine Beschwerde im Leben. Ganuga Bhaktas, die haben keine Beschwerde in ihrem Leben, das ist nicht möglich. Es ist nicht möglich, dass du so viele Beschwerden hast im Leben. Alles ist Advaya Gyan Tattva. So, alles ist Krishna. Warum haben wir Angst? Oder warum werden wir ärgerlich? Weil wir denken in Dualität. So. So, warum sagt er jetzt den Vers? Bhayam Tityabaniveshidasat. Radharani ist der wirkliche Guru. Sie ist sogar der Guru von Krishna. So, Guru Tattva ist genauso mit ihm begriffen. Bevor du wirklich Haribhajan anfängst, dort musst du fühlen, dass das Leben wirklich unstabil ist. Das Leben ist wertlos, mein Körper ist wertlos. Oder mit dem All kann ich nichts anfangen. Ich kann Krishna nicht verehren. So, du kriegst einen wirklichen Hass auf deinen Körper, weil du nicht 24 Stunden wirklich Seva machen kannst, Dienst. Du musst dich niederlegen zum Schlafen, mindestens 3-4 Stunden. Du musst Prasadam zu dir nehmen. So, das ist alles eine Zeitverschwendung. Wenn man wirklich Prasadam zunimmt, dann wenn wir kein Konzept über wirkliches Prasadam haben, dann ist das eine Zeitverschwendung. That first of all we should hate our body. So als allererstes müssen wir anfangen, den Körper zu hassen. Es ist ein Instrument, das ist richtig. Aber das ist trotzdem bereitet der Körper immer Schwierigkeiten, weil du nicht 24 Stunden Bhajan machen kannst.
if I develop that kind of conception, then naturally I cannot have any complaint against anybody. So wenn du dem Konzept folgst, nachher hast du auch keine Beschwerde über irgendwen. Kannst du über nichts beschweren. So das ist das wirkliche Konzept, dass der Körper eben doch dir nicht erlaubt, wirklich Bhajan perfekt auszuführen, 24 Stunden. Aber es ist kein anderer Weg. There is no other way, because without Hari Bhajan, what is the way? And also this body is one kind of instrument with the help of which I will have to do bhajan. That is also true. So anyway, we'll have to keep balance. So beidseitig, du musst es in Balance sehen. Der Körper ist wichtig, du kannst mit dem Körper Bhajan machen, aber auf der gleichen Seite kannst du eben auch nicht perfektes Bhajan machen. So wir müssen wirklich in Yukta Vairagya etabliert sein. Sonst kannst du ganz leicht von den Lotusfüßen an Guru Varga und Gurudev abkommen. Nobody can understand the excellency of Krishna Bhajan. So wirklich, es ist wirklich schwer zu verstehen, die Exzellenz von Krishna Bhajan. Warum hat er halt an Radhastami über Krishnas Exzellenz gesprochen? Wenn er nicht über Krishna spricht, dann ist Radharani auch nicht glücklich. Wir wollen Radharani zufriedenstellen. So, wenn Radharani ist glücklich, wenn Krishna ist. So an Janmashtami ist es wichtig, Radha Sahasra, die 1000 Namen von Radharani zu rezitieren. Und an Radhastami kann man die Namen von Krishna rezitieren. We are going to search out, how to satisfy Guru. So, wir wollen herausfinden, wie man wirklich Guru zufriedenstellen kann. Das ganze Bhajan, was man machen will, das dreht sich alles um einen Punkt, die Zufriedenheit von Gurudev. So, aber wenn die ganze Welt sich gegen mich richtet, nur weil man eben über die absolute Wahrheit spricht, aber er macht sich nichts draus. Aber wenn sein Gurudev unglücklich ist, nachher die ganze Welt, wenn der sich gegen ihn richtet, macht ihm nichts. Aber wenn sein Gurudev nicht zufrieden ist, dann ist es ein Riesenproblem. I can feel instability, I can, feel a problem, I can fear for my future life. I have no bank deposit, who can see me? Maharaj, who can look after me? If there is disease, I can die in Vrindavan. So what? I can die. No problem. But you are fearing, you are thinking about your future, this, that. This kind of concession going to make one impediment in the way of your bhajan. So, Angst zu haben, das ist ein großes Hindernis im Weg vom Bhajan. Gaudiya Goshti Bhakti Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, heute we are going to submit unto the lotus feet of Radharani. Wir wollen uns heute hingeben zu den Lotusfüßen von Radharani. Das, was das alle und alles. Radharani wird zur Antwort geben, wenn du ihn fragst, was ist Sein, was ist Sein? So, Krishna sagt nicht, das ganze Universum oder all das ist Sein, sondern er sagt nur, Radharani ist Sein. But Krishna speaking, no. So Krishna sagt, das Einzige, was er hat in seinem Leben, das sind die Lotusfüße von Radharani.
I have the only property, I am Niskinchana, believe me. Er ist Niskinchan, Believe me, I am Niskinchana. ihm kehrt nichts, er So besitzt see, believe nichts. me. I am Niskinchana. And my only property, the only property I have is the lotus feet of Radharani. Though we know Krishnam Bande Jagat Gurum, we know it. Krishnam Bande Jagat Gurum, but you don't know Radharani is the Guru of Krishna. So Radharani Radhika Radhika Prema Guru Amma Shishyanad. যখন যেইছে যখন যাইছে নাচে নাচে উদ্বাদ in Chaitanya Chaitanya Charitamrita Radhikar Prem Guru, Radhika Prema Guru Ami Shishyanad. I'm disciple. So er ist der Schüler von der Radharani, Because the sagt Krishna. Prema of Radharani, Die Liebe von is Radharani. a feature of Prema, total embodiments of Prema. Radharani ist die Verkörperung von der Liebe zu Krishna. If we cannot understand the lotus feet of Nityananda, if we are going to ignore the lotus feet of Prabhupada Bhaktivinoda Thakur, So du if kannst we are going to ignore the lotus feet of Nityananda, if we are going to wenn du die Lotusfüße von Nitai, von Bhaktivinoda Thakur, von Gauranga, von Bhaktisiddhanta ignorierst, wie kannst du dann Krishna Bhajan machen? How I can understand the glories of Radharani? Is it possible? So ist niemals I möglich started with ohne the das. glories, you understand? You know the meaning, if you know, you can go faint. Not after seeing blood, you can go faint. You can go faint by seeing this. What is there? Radharani. What is the glorification written here? Over starting. Venum karat nipatitam skalitam sikhandam Brashtam tapita vasanam Vajaraj sunam Jasaika kataksha saraghat vimuchitasya Saradhika paricharami kadarasena. There is the expectation of all Gaudiya. Das ist die Erwartung, der Verse sagt, oh, was alle Gaudiya-Devotees wollen. Actual Gaudiya devotees, they have only one expectation. What is that? For infinity period we are waiting. Sie warten alle, die Gaudiya-Devotees, die warten alle For auf das infinity period we are Ziel. waiting for this final goal. Still, this life there is no guarantee because my instability, this In kind of dem fickle mind, Leben ist auch keine Stabilität. So, es ist keine Garantie, dass du die Lotusfüße von Krishna und Radharani kriegen kannst. Es ist alles unstabil. for infinity period, Seit so langer Zeit warten wir schon auf die Möglichkeit, die Lotusfüße von Radharani zu kriegen. Nicht die Lotusfüße von to get the Krishna, lotus feet of die Radharani, Lotusfüße von Radharani. to give proper, to develop actual servitorship, So dass du wirklich lernst, wie du Seva ausführst zu Krishna. Aber das ist ganz seltene Chance. even Brahma, Shankar, they Sogar can respect. Brahma, Shankar, Even Brahma, Shankar, Adi, Rishi, Muni, und die Uddhav, Rishis, Uddhav und so weiter, die even verstehen Uddhav cannot die accept. Prema nicht, was da aufgezeigt wird Whereas von Krishna Radharani. speaking, know it for sure that Uddhav and me, all same. Krishna sagt, oh Uddhav und ich, wir sind dasselbe. Da ist keine Verschiedenheit. Uddhav, what is Uddhav and? Me and Uddhav all same. No kinchit nunam. But still that Uddhav, after, by the mercy of Krishna, after understanding, after feeling the glories of Brajagopikas, ultimately Radharani, he also gone mad. So Uddhav schlussendlich, wo er den Ruhm von den Gopis gehört hat, ist auch verrückt worden und hat sich gesagt, oh, er ist so ein Dummkopf, er wollte eine Idee von Jnana, Meditation zu den Gopis geben, aber nachher hat er gesehen, was für hohe Liebe die Braja Gopis haben. Foolish number one, eh? Oh my God. What a kind of veracity I have done. So, it's not good. Whereas in my infinity life, I don't know I can get the chance to serve the lotus feet of Radharani. Because Krishna is always interested to serve the So, lotus feet Krishna of ist immer Radharani. Because interessiert,
und den Lotusfüßen von Radharani zu dienen. Krishna in such an exclusive way, Radharani becomes an object of worship to Krishna. So nachdem Radharani so perfekten Dienst gegeben hat zu Krishna, ist sie das Objekt worden der Verehrung. After giving exclusive seva to Krishna, So sie hat ständig Dienst geleistet zu Krishna, nichts für sich selber. Deswegen ist sie hat sie so eine hohe Stufe. And Radharani going to serve Krishna in such exclusive way, such a way, that she become an object of worship to Krishna. Always Krishna wants to So take sie wird dann für Krishna sie wird zum Objekt von Krishna, der Verehrung. I like to take your lotus feet on my head. Krishna sagt, oh Devamai, lass mir deine Lotusfüße auf meinen Kopf gehen. So als ständig brennt er im Herzen mit Aprakrita Kama. So, ich kann keiner akzeptieren außer dies, sagt Krishna. When Radharani is there, left side, So, wenn Radharani links, auf der linken Seite ist, nachher ist er Madan Mohan. Wenn sie nicht da ist, dann wer ist Madan Mohan? Er selber wird attackiert von Kamadev, Aprakrita Kama, nicht Prakrita Kama. common man, so material, So die materiellen Leute, they cannot go out of the conception of die body. können nicht raus aus dem Konzept vom Körper. Whereas love, this word is not at all applicable. You cannot expect any love. Liebe ist nicht, Who can love you? What is the kann man meaning sich of nicht love? erwarten in der materiellen Welt. You are expecting love, is loving me. But you have seen the heart of Guru Vaishnava, always crying for you. So, wer hat wirklich die Liebe? Die haben nur Guru und Vaishnava. Aber materielle Personen hat es nicht. Die suchen alle nach materieller Liebe. So we cannot even go out of the conception of body conception. So, wir können nicht raus aus dem körperlichen Konzept. So, wie kann man da Krishna Bhajan machen? Srimati Radharani doing Srila service, Prabhupada giving, sagt, serving Krishna such exclusive Srimati way all the Radharani time, dient all Krishna in the so time. einem So that exklusiven, she becomes auf so einem an object exklusiven of Weg, worship dass sie das Objekt wird zur Verehrung von Krishna. only worship. And if you are going to ignore Guru Charan, Guru Varga or Parampara, everything, you are going to make a new devotional line. So, wenn du versuchst, den ganzen aus dem Weg zu gehen, Guru Parampara, Vaishnava, It is some kind of disturbance you are making. You are making some disturbance in devotional line. You are doing Raganuga Bhajan. so es sind viele Heizetag, die was aus Raganuga Bhajan eine Show machen und das ist ganz gefährlich. Naraji Maharaj, it is there, it is written. Die was wirklich keine Qualifikation haben für Raganuga Bhajan. Siddhi Puranadi Pancharathing Shruti, Vinimina. Siddhi, You cannot Puranadi. find Radha Govinda Lila in Upanishad. You cannot find any indication of Radha Krishna Lila in Vedanta. You should not read Vedanta. You read Vedanta. Don't touch Vedanta. You cannot find in Upanishad. So in der Upanishad, in den Vedas, dort ist nichts, You cannot find indication in Veda. dort siehst du keine You cannot Anmerkung von find Radharani, indication of Radha nichts. Govinda in Vedanta. You should not touch it. So deswegen, You are unqualified. diejenigen, was das nicht sehen können, das sind nicht After qualifiziert. reading 18,000 Nachdem du slokas 18.000 Slokas von Radharani gelesen hast, wenn du nicht verstehst, dass die verehrenswürdige Person Radharani ist, dann brauchst du nicht Bhagavatam lesen.
So, wenn du jetzt das ganze Bhagavatam liest, aber dann nicht rausgefunden hast, dass Radharani das All in allem ist. Es ist all die Herrlichkeit von Radharani. Original Seva Vigraha. Original Seva Vigraha. Prabhupada speaking. Also Shri Radharani ist die Seva Vigraha. Das ist so geheim, so geheim, so geheim. Aber wir sind alle beschäftigt mit kleinen Kleinigkeiten. Ständig mit irgendwelchen kleinen Sachen. So, wie kann man da dann einen Fortschritt machen? To do Hari Bhajan, how can we expect? Prabhupada speaking that Chatusloki Bhagavad, there is the already spoken about the secrecy of So, im Bhagavatam Krishna himself speaking. sagt Krishna selber, If you try to apply your own brain and conception, you can wenn never du come versuchst, dein out successful in eigenes your Gehirn, own deinen eigenen life. Verstand anzuwenden, dann wirst du nie wirklich Erfolg haben. I'm going to speak. If I'm not going to speak about my secrecy, nobody can understand. Nobody can get it. And what is the secrecy? That I am speaking now. What is the secrecy? Prabhupada speaking. So, was ist das Geheimnis? Chatusukhi Bhagavad, when I am discussing, usually I am explaining this. Javanham yatha bhava yad rupa guna karma kaha tathaiva tattva vijnanamastu te madanupra. If you are not going to depend upon my mercy, never in infinity pure you cannot get it. You cannot understand. So derjenige, der was sich nicht auf die Barmherzigkeit von Krishna Radharani verlässt, der kann nie das verstehen durch irgendeine Gymnastikübung mit dem Verstand oder irgendwie das selber nachzuforschen. All secrecy, very, very secret thing. Very, very, in Brahma Samhita, actually so many secret things are there. So in der Brahma Samhita sind viele versteckte Dinge, aber materielle Leute können das nicht verstehen. Die beschäftigen sich immer mit niedriger Energien, externe Sachen. So Liebe ist wirklich nur anwendbar im Vaikuntha Jagat. Die, was sich Liebe erwarten, die bringen sich selber in den Ozean von Miserie. The ultimate object, directly, indirectly, anyhow, I am getting any kind of treatment from anybody. I can take it as granted, it is one kind of testing for me. So alles, was dir passiert im Leben, kannst du sehen als wie ein Test von Krishna. Krishna testet mich, er schaut mich, ob ich wirklich Schmerz habe oder nicht. Krishna not going to accept me if I am going to fail in this material life, in this kind of testing going on in my life. So, wenn du die Tests nicht wirklich positiv abschließt, Krishna kann dir dann auch nicht akzeptieren. Krishna muss dich so oft testen. So Krishna kann der Position, Geld, alles geben. Er kann die anders zahlen sozusagen. Er zahlt dir was für den Dienst, was du zu Guru gegeben hast. Aber Krishna zu erreichen, Krishna erreicht nicht. This formula is not applicable there. I cannot apply this formula there inside Vrindavan, Brajavas. Brajavasis, Brajagopis, the Brajavasis, I cannot apply this. Only I am failure there. But everywhere I am going to pay. You have done some seva, let payment, go ahead. So, die einzigsten, bei dem das nicht läuft, damit Krishna einfach was zahlen kann, das sind die Gopis in Vrindavan. Aber bei allen anderen, okay, die haben Guru Seva gemacht oder das und das. Und nachher kann Krishna ihnen für das im Gegenzug oder im Austausch eine gewisse Position, Geld oder irgendwas geben. Aber Raganuga Bhajan ist nicht möglich. Krishna speaking, Prabhupada giving indication
Krishna speaking to Brahma, Brahma, you cannot accept. Somebody speaking, Brahma cannot do rasa bhajan. Why not rasa bhajan? Brahma cannot do Manchmal rasa hört man, bhajan. dass Devotees sagen, oh Brahma, der kann nicht Rasa Bhajan machen. Whereas Krishna, it is Brahma Samhita Krishna in der written Brahma Samhita ist geschrieben, that Brahma was given sanskar Brahma hat die Samskaras by gekriegt Kam Gayatri. durch das Kam Gayatri. Kam Gayatri means? Kam Gayatri, was bedeutet das? What do you mean by Kam Gayatri? Was bedeutet Kam das Gayatri Kam means rasa Gayatri? bhajan. Es If ist Brahma voll mit will Rasa get Kam Bhajan. Gayatri So by wenn Krishna himself. Krishna, Brahma das Kam Gayatri kriegt von Krishna selber, By nachher trägt er die Sanskaras in sich. Brahma getting, Kam Gayatri, everything. Brahma cannot understand any rasa bhajan. In Madhacharya line, this is one kind of lila. Because up to that point, they will have to approach up to that point. After that, some devotees they are coming, they can take up the responsibility to do. Like Vrindavan Das Thakur Mahasaya going to explain Chaitanya Bhagavad so nicely. About Nityananda, I heard it also, he was writing so many things. But after that, the rest, secrecy, he was waiting because Krishna Goswami can come and try to write So down all Vrindavan the Das secrecy Thakur of hat auch Krishna gewartet und hat dann Prema, noch was all übrig gelassen secrecy. für, er hat zwar geschrieben, das Chaitanya Bhagavat und so, aber Chaitanya Charitamrita vom Krishna Das Kaviraj Goswami, You know, das hat er ihm some übrig gelassen. important parts, very sensitive parts. So, das sind ganz, ganz If you wichtige, understand sensible what Prabhupada Punkte used to im speak, Chaitanya Charitamrita. somehow if you can understand Sanatan Wenn Siksha, du Sanatan Shiksha wirklich verstehst vom Herzen, somehow if you understand Sanatan Shiksha so by the Sanatan mercy Shiksha of ist ganz, ganz wichtig. our Guru Varga, then be sure your bhajan Dann 100%ig ist der Bhajan auf dem richtigen Weg. there is so sensitive points, some Ganz, ganz sensitive some Punkte. sensitive chapters, all sensitive, but most important. One is, Sanatan Sikha, So wichtig ist auf jeden Fall das Sanatan Shiksha, Rup another Shiksha, is Rai Ramananda, Roy Ramananda Samvad. another is the reason for why Chaitanya Mahaprabhu coming in the here in this material was Und ein sensitive. anderes Kapitel ist, warum Chaitanya Mahaprabhu wirklich in If die still Welt today kommt. you cannot understand, get entry into this kind of, secret Wenn tattva, du heutzutage when noch you immer can keinen do it? Eintritt kriegst in dem Ändern, wann kannst du Hari Bhajan machen? No compromise. I don't like to hear anything, you have no time, you have to, I don't like to hear. Stop your sleeping. So jeder soll versuchen, das Chaitanya Bhagavat zu lesen. Das Everybody ist busy with their body and mind, jeder ist beschäftigt mit seinem Körper und mit seinem, aber jeden Tag soll man Then you sich can get bhakti. eintauchen in das Chaitanya Bhagavat, If you das are going to Lesen. ignore our Guru Varga and Wenn du den Guru Varga ignorierst, dann kannst du niemals maybe I die can understand a little bit. wahre Größe von Radharani verstehen. That's why Prabhupada Saraswati was speaking once, so very important Das ist all warum, the time. wenn David das What is Thakur that? sagt, Yatha Yatha Gaura Yata Yata Gaura Padada Padada Vinda Vindat Bhaktim Kita Punyaras Tata Tatsot Sarva Virakshat Radha Padam Vachashudam Buddharasi. You are going to search Ujjwal Muni, idiot. So, du wirst nichts finden im Ujjwala Nilavani, das sind ganz, ganz geheime Lilas. So, du wirst auf der anderen Seite als Sahatya oder du fällst schon runter. So ist so 100%iger Reinfall. So besser versucht durch Chaitanya Mahaprabhu in das Lila einzutreten. Du brauchst Kippa von Mahaprabhu mehr und mehr. So Keshav Goswami Maharaj, Bhakti Pramod Puri Goswami, von dir brauchst du die Segnung. Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam, also das wirklich Manobhishta von Chaitanya Mahaprabhu. Du bist ja Mitglied von der Gaudiya Math, so es ist auch deine Verantwortung.
Aber die Leute sagen, oh, es sind so viele Probleme, aber warum kommst du dann zum Gaudiya Bhajan? Im Kirtan ist auch geschrieben von Bhaktivinoda Thakur, oh, auch wenn so viele Probleme sind, nachher akzeptiere ich the exclusive identity given by Chaitanya Mahaprabhu that we should remember. Regarding Archan, this and Sikhastakam, last sloka. Der letzte Vers von Ashleshava Padam Vinastumama Darshanam Marmatam Korotu Yata Tata Vitata Lampato Mat Prananatastu Saevanapara. So, das ist der letzte Vers vom Shikshastakam. Das ist unsere Identität für die Gaudiya Vaishnavas. Chaitanya Mahaprabhu lehrt uns. So, er sagt, oh Prabhu, wenn du mich umarmst oder wenn du mich tretest, du bist immer das verehrenswürdige Objekt für mich, ganz egal in was für Situation. If you kick me, whatever treatment you are doing, Krishna, whatever treatment you are going to give Krishna directly or indirectly, all I can accept. I know, because I like to do Krishna Seva under the guidance so wir wollen Krishna Seva machen unter der Führung von Radharani. Deswegen ist der Vers so wichtig, Ashleshava. So Gaudiya Devotees sind stolz auf das, dass sie sich identifizieren als Rupanuga Bhakta. If at all there is no cheating propensity, if there is no duplicity, then we can try to. All Guru Varga blessing us. So der ganze Guru, Sri Chaitanya Manobhistam bedeutet. What do you mean by Sri Chaitanya Manobhistam? Sri Chaitanya Mahaprabhu in his whole Leela wanted to establish the glory of Radharani. You are blind, that's why you cannot see. In the whole Leela of Chaitanya Mahaprabhu, so in dem ganzen Leela von Mahaprabhu ist ihm aufzeigen, die Einzigartigkeit von Radharani. Alles, was Chaitanya Mahaprabhu sagt, was er uns lernt, was für Leela macht, das ist alles in Gambhira, in Puri, in Sankirtan, in Navadvip, ganz egal wo er ist. Er will immer die Einzigartigkeit von Radharani aufzeigen. Nichts anderes. Without which all your coming to Gauriya society, all your reading Bhagavatam, all your passing lecture in front of people, alles, foolish, all useless. Wenn du das nicht verstehst, dann hat alles andere keinen Wert. Kannst du Bhagavatam lesen, kannst du Klassen geben und so weiter. Aber wenn du nicht das Lila, das geheime Lila von Mahaprabhu verstehst, wie kannst du dann Eintritt kriegen in das Lila von Radha und Krishna? This kind of thing I can understand. Never we can understand. Never we can understand, 100%. Because bonded people, they have their chronic disease. So Leute in der verstrickten, in der Welt, in der materiellen Welt, die haben chronische Krankheit. Die sind zu 80% in der Fessel. Oder zu 80% frei, 20%. Whatever I speak about Dham Tattva, whatever I speak about Nam Tattva, whatever I speak about the glories of Paraphernalia, name, fame, Leelas and all, so was immer die Leute hören, die schauen immer zurück auf die Erfahrungsbank, wie sie jetzt das verbinden können. Und nachher versuchst du Radharani zu vergleichen mit irgendeiner materiellen Frau oder mit Krishna genauso. So, in dem Fall ist das ganze Konzept komplett falsch. All your body, mind, like Gopishwar Baba. Gopishwar Baba speaking, in the morning time I am going to get one boom and throw on my face. Du sollst deinen ganzen Geist, deinen Körper reinigen
mit der Tracht Prügel oder Gaurkishore Das Babaji Maharaj hat gesagt, reinig dein Geist auf jeden Morgen mit einem Besen. And put on my head and face, idiot. God Kishore Babaji Maharaj speaking. If we can do this way, from heart, also wenn du das machen kannst vom Herzen, machen kannst irgendwann einmal die wirkliche Identität von Radharani verstehen. Ansonsten hast du nur so materielle Konzepte. Und du denkst, oh, du bist authentisch, aber Krishna ist nicht authentisch. All das, die Leute in Südindien, die denken so zum Beispiel. Die denken, Lakshmi Narayan, das ist okay, aber Radha und Krishna mit so einer... So, die verstehen Radha Tattva nicht in Südindien. Aber wenn du ihnen Argumente gibst, aber sie sagen, na, ist nicht gut, Lakshmi Narayan ist okay, das ist ein Standard. So, die finden sogar Fehler in Krishna. Sie können dann auf jeden Fall Fehler mit Guru und Vaishnava finden. So, wer seien wir, dass wir einen Fehler finden können mit Krishna? Ist dort irgendein anderes Tattva als wie Krishna? If there is at all rivalry, patiyogita, competition, then I can start one competition with Krishna. There is no other tattva. Also es gibt kein anderes Tattva wie Krishna. Es existiert nichts. So, wer kann dann sagen, dass Krishna irgendwas falsch macht? In der ganzen Welt existiert kein anderes Tattva als wie Krishna. Why? Still today you are not established in Advaita Tattva, how you can understand the glories of Radharani? So, wenn du noch immer nicht im Advaita Tattva etabliert bist, wie kannst du dann den Ruhm von Radharani verstehen? Make competition with Krishna. Everybody, all bonded soul, they all, each and everybody like to become. So, jede Seele schlussendlich will selber ein kleiner Krishna werden. They all bonded soul, they all want to take the chair of Krishna. They like to start competition with Krishna. So, die wollen anfangen, einen Wettkampf mit Krishna zu machen. Sie wollen selber zu Krishna werden. All material people, they have this kind of rubbish idea. Materielle Leute, die haben so einen Blödsinn in ihrem Geist. Die denken so, nachdem sie das ganze Bhagavatam gelesen haben, haben sie kein Verständnis oder keine Ahnung, dass wirklich der Name von Radharani überall ist. For whom Sukdev Goswami or Dasdev Goswami can keep the name of Radharani? Prabhupada sagt auch, für wen soll jetzt Sukadev Goswami den Namen geben im Srimad Bhagavatam? Wer ist qualifiziert für das? Krishna kann nicht einmal das Wort Ra und Da zusammen aussprechen. Er fällt in Oma. So, wenn Krishna... I already started with this sloka. When Krishna going to understand, so, wenn Krishna Radharani vor sich stehen sieht. If Krishna understand, feel that Radharani is there, then Krishna going to lose his own fluid. Vamshi Vibhishudagara. You know, this one sloka past I said. Venum karat nipatitam, patitam sikhani. So, Krishna selber verliert die Flöte, wenn er sie rutscht ihm aus der Hand.
wenn er die Schönheit von Radharani zu sehen kriegt. Krishna fängt zittern an. Venum Karani Patitam Patitam Shikandam. So seine Krone, die fällt da runter. Sein Pitamba löst sie. So, das ist die Situation. Nachdem Krishna die Lotusfüße von seinem Guru gesehen hat. Der Guru ist Radharani. So, wer ist Radharani? Was für Position hat Radharani? This is the situation, poor situation. So, Prabhupada speaking, if you go through Srimad Bhagavatam, total Bhagavatam, and not going to get any indication of the name of Radharani, what use? So, wenn du jetzt wirklich dir das Ganze angetan hast, durch die ganzen Schriften gegangen bist, durch Srimad Bhagavatam, aber dann immer noch nicht den Namen Radharani herausgefunden hast. Offen steht der Name nicht drin, aber es ist überall, das ist das Geheimnis von Srimad Bhagavatam. So, wenn du das nicht erkennst, dann ist das Lesen vom Bhagavatam wertlos. If at all that tattva I am going to speak about Rukmini, it is also ultimately the glories of Radha. So, wenn zum Beispiel über den Ruhm von Rukmini spricht, und es ist schlussendlich die Glorifikation von Radharani, Satyabhama, Jambavati und all die Lakshmis. Die Lakshmis in Vaikuntha, das sind alles Erweiterungen von Radharani, als Glücksgöttin. So, where you are going to get the existence of Rukmini, Satyabhama, Jambavati, Lakshana, where from you? Deren Existenz, die geht alles aus von dem Shakti-Tattva von Radharani. Iti Vishnu Loka Pamdrapatma Charchite Himadija Pulomaja Viranchitavara Prade Viranchitavara Anantakoti Vishnu Loka Namra Padma Charchite Namra Padma Charchite. So alle, die verbeugen sich vor der Radharani, Anantakoti Vishnu Loka. So, das inkludiert der Krishna. Wenn du Shakti Tattva rausnimmst von Krishna, If I going to take out Shakti Tattva, then Krishna useless. So, wenn du das Shakti Tattva wegnimmst von Krishna, dann ist Krishna wertlos. So, das sind alles verschiedene Manifestationen von Shakti. So, Krishna spielt mit all den Shaktis in verschiedenen Formen. So, wenn Krishna nicht mit seiner Shakti spielt, dann wird er kein Lila sein, dann wird Krishna schlafen. Follow? There is no Leela. If there is no Leela, there is no excellency. If there is no excellency, how we can catch the mind of devotees? If you are not totally attracted by the glories of Guru, Vishnu and Bhagavan, be sure you cannot come out successful this time. You can stay with this small thing, small thing. So, wenn du keine Anziehung wirklich zu Guru und Vaishnava findest, nachher wirst du dich für ewig in der Welt aufhalten und beschäftigt sein mit kleinen Vedastuti, you can remember. Vedastuti, I told. You cannot remember, forget everything. Vedastuti. What is there inside your brain? Some cow dung? Back end.
Nothing there. He cannot remember. Many times I told, Jaya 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 Mohito Dosa Kirito Guna Tamasi Yadatmana Samabaruda Samastavara. Directly remember. Jai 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 Jahi Jai Jai Jahi Ajam. Hey Prabhu, it is Oh, our Prabhu. request. Please try to cut my. Es ist unser Wunsch, dass du die Too strong. Maya durchtrennst, weil Maya ist zu stark. Jedes Mal fallen wir wieder in die gleiche Falle. So Guru und Vaishnava können Kripa geben, Maya Rekoriya Jai Charanana Jai, Sadhguru Kripa Nadi Kripai. So ohne der Kripa von Guru und Vaishnava kannst du Maya nicht durchtrennen. Jaya Jaya Jahi Ajam. Jaya Jaya Jahi Ajam. Oh Prabhu, versuch bitte, durchtrenn die materielle Maya. Mahamaya. Yogamaya? No. We like to worship Yogamaya. Yogamaya, die ist verehrbar. Yogamaya, pray and cook Puspanjali, drink to everything, going to make cake and different kind of sweets to offer to Mataji. Who Mataji? Not that Mataji who is going to put us in Maya. It's Yogamaya. So sind zwar Mayas, Yogamaya und Mahamaya. So wir wenden uns immer an Yogamaya. Katya Mahayogi Nadishwari Nandagopa Sudam Devim Purudi Namaha. Oh, Devi, es ist unsere Bitte. Zuerst hat Krishna Geburt genommen an Ashtami, nachher kommt Navami. Und Yogamaya ist seine Schwester. And there's a blessing of Krishna. You will have to do this seva, and everybody all around the world, everybody can worship you. So, If you go, after Yogamaya vanished from the hand of wenn Yogamaya, Kamsa cannot touch Kamsa kann nicht einmal, him. Speaking there, it is one kind of lila. Even das ist eine Art Kamsa von cannot Lila. touch Kamsa kann er nicht Yogamaya Kamsa berühren. is contaminated. Er ist Ravan kontaminiert. cannot touch the Ravan Saraswati kann auch nicht das Swarup of Shakti Ramchandra. von Ramchandra berühren, Sita Devi. And Es ist as we nicht see möglich. that Ravan already arrested Aber wir sehen, oh, Ravan hat Sita genommen und hat sie entführt. all for you and Es me. ist geschrieben, aber das ist Actually, nicht die Tatsache. Ravan cannot even see what to speak about touch. What to speak about touch. So Ravan, der kann nicht wirklich, nicht einmal sehen, das Swarup Shakti. Ganz zu schweigen dann von Berühren. Swarup Shakti. Das ist Swarup Shakti, das gehört zum höchsten Herrn. Das kann But that Dunkelheit, was all done by Maya. All arrangement by Maya. also das ist arrangiert gewesen bei Maya. Kamsa cannot touch Yogamaya. Es war Illusion. Kamsa, in Wirklichkeit berührt er auch nicht die Yogamaya, die was dann vor ihm steht mit 8 Händen. Im Bhagavatam ist es geschrieben, aber in Wirklichkeit hat er Yogamaya niemals berührt. Und Yogamaya hat ihm dann gesagt, dass das 8. Kind schon geboren ist. If you go, there is also you can get the deity. If you go to Vrindavan, you can get Katyayani. So in Vrindavan findest du Katyayani, Vindhyachal, im Vindhyachal different place, und verschiedene Orte. Vaishnavi Devi, there in Himachal Pradesh. Vaishnavi Devi. All by the mercy of Krishna speaking, you will have to do this seva, then everybody can worship you. And it is our only slogan that we want to get Krishna in our life. So, die sagen, oh, wir wollen Krishna in unserem Leben. We So beten die Gopis zu Katyayani. Not possible.
But if we catch the lotus feet of Yogamaya, the small Wir sister, können normalerweise nicht mit Krishna in Kontakt kommen, aber wenn wir uns an Yogamaya wenden, Subhadra also too. dann ist es möglich. So the small, Then after that what is it? Then Yogamaya can arrange. Yogamaya means Jiva Goswami was writing Agatan Gatan Patiyasi Maya. Jiva Goswami was giving Also Jiva Goswami sagt description about Yogamaya. zu Yogamaya, Agatan Agatan Gatan Patiyasi Shakti. What is quite So der impossible. kann das Unmögliche möglich That machen. is also possible by the help of Das ist durch die Hilfe von Yogamaya. Deswegen nennt sich das Yogamaya, eine Verbindung. Yog bedeutet Yoga, eine Verbindung aufzubauen. Wir können eine Verbindung mit Krishna aufbauen durch Yogamaya. After reading whole Srimad Bhagavad Gita Mahapuran, we cannot get the name of Radharani. Prabhupada is totally upset to hear some foolish people. Prabhupada speaking. So Prabhupada ist extrem ärgerlich geworden, wo er gehört hat, dass, oh, du hast nirgends jetzt den Namen gefunden von Radharani im Bhagavatam, obwohl du das jetzt alles studiert hast und gelesen hast. Anana Radhito Bhagavan Haririshvara. Bhagavan Bhagavan Haririshvara, Haririshvara, Bhagavan Bhagavan Haririshvara, Sri Krishna Chandra. Anaya Radhito. Anaradhito bedeutet in Sanskrit. Anaya mane Anaya by her. bedeutet bei ihr. Krishna. Krishna Is going to get excellent Krishna service seva. kriegt einen exzellenten Dienst durch Anaya. ihr. Anaya Radhito Nunam Bhagavan Haririshvara. Hello. Anaya Radhitanunam. Be sure 100%. Krishna was worshipped by Radharani 100%. 100%. So Krishna ist am besten verehrt worden von Radharani. If 100%, then I like to put another 100%. 100%. Seva. Krishna going to get seva from Radharani 100%. So Krishna That's kriegt why dann 100% Sukadev Goswami Seva. going to give education. Sukadev Goswami wanted to speak the name of Radharani, but cannot speak. Sukadev Goswami, der hat nicht einmal den Namen aussprechen können von der Radharani. Wo er den Namen von der Radharani gehört hat, dann hat er zittern angefangen. Ekstatische Gefühle hat er gehabt, was Ashtasattvic braucht. Going to choked up voice. Er hat seine Stimme, hat gestockt und er hat zittern angefangen, weinen angefangen. Und so hat er dann den Namen zurückgehalten und nicht ausgesprochen. Wenn er den Namen ausgesprochen hätte, dann würde die ganze Harikata stoppen, weil er in Ohnmacht fällt. Und nachher hätten wir das ganze Srimad Bhagavatam mitgekriegt. Can start choke voice. So somehow Sukadeva Goswami checked himself, wanted to check himself so that at least the Harikatha should go on. So, er wollte aber, Harikatha should go on. dass ihm die Harikata There should not be any kind of impediments. So Anaya Radhito weitergeht und dann hat er sich zurückgehalten. Janno Janno Vihaya Prutayam Anayatraha. She is successful to give full service. She is successful to give full satisfaction. Sie gibt volle Zufriedenheit zum Krishna. Those Gopikas, those Wer sagt, dass die Gopikas, die was nach Krishna suchen? Because yes, Rasa Leela is the topmost Leela. Im Rasa Lila, das ist das höchste Lila. Rasa Leela is the topmost Leela in infinity Brahman. Rasa Leela, unbeaten, unparalleled Leela, Rasa Leela. But if you can understand the glory of Rasa Leela, you can start crying. So, Rasa Lila, You can start crying. wenn du wirklich das verstehst, nachher fangst du sofort an zu weinen, weil das alles Kripa ist. Why Krishna vanished? Because I heard already Gopikas there, doing Rasa Leela. Yes, you heard rightly. Radharani, when watching that those Gopikas, they are always staying under my guidance all the time. But now today, Krishna getting one Panchayati Seva. Panchayati, you know Panchayati Seva? You don't know Panchayat? Panchayat meaning
division of power, delegation of authority. From central government, power coming to state government to different kind of minister, from different minister to different villages follow. From different villages, one principal man is there who is called Panchayat. Mukhiya, Gaon ki Mukhiya, principal head of the village. This way authority, Also division. gibt es das System in Indien, in den Dörfern, Cheated, they are all taking money. da wo eben vom Staat, der gibt Energie Total system weiter not successful. zu dem Staat und dann in die Dörfer und dann ist da eine Person und der nennt sich Panchayat. Ja. Now, Radharani watching, Are, is my Krishna actually today going to take Panchayat Seva? You know, open Seva? My Prananath, So Radharani, die hat dasselbe Krishna, System. today going to take, general Seva from everybody? Oh my Nimmt God. Krishna jetzt den normalen Seva an oder Panchayat Seva? When Radharani going to find, she going to find that everybody now going to participate into So wenn Radharani sieht, dass jeder so puffed up, vanity, huh? So false ego, huh? They're going to ignore me. Then Radharani is speaking, my Krishna, actually my Krishna. I am giving seva all the time. And everybody behind me, they are helping me to perform Krishna seva. Now they are directly going. That much errors, I cannot stay here. Radharani with Abhiman, so Radharani, die wollten nicht, oder die hatte einen lieblichen Ärger gehabt, weil sie gesehen hat, normal war sie immer an der Front und hinter ihr. Aber jetzt in dem Rasa Lila haben auf einmal die ganzen Gopis angefangen zu tanzen mit Krishna. Not a matter of joke, try to understand. 100 crores of So da Gopikas there, they waren are all, Hunderttausende von playing Gopikas. with Krishna. Die waren alle beschäftigt But mit still, Krishna. when Radharani got, Aber wo Radharani den Platz verlassen hat, dann ist das ganze Lila all zusammengebrochen. broken. Rasa Leela all broken. Follow what I say. All Rasa Leela broken. Broken, why? Such a 100 crore Gopi. Oh, so So da much. waren Tausende von Gopis. Aber Radharani ist die bindende Radharani is the Kraft, binding force. was When we are das staying in alles front of zusammenhaltet. Krishna, Wenn wir there's a vor Guru und binding Vaishnava force. sein, If you dann ist fail, Guru und if Vaishnava you die are failure to bindende take this kind of Person. opportunity, So then after that derjenige, you have gone, only the thing you will have to cry. I got this kind of derjenige, der opportunity. mit Gurudev kriegt man dieselbe But Chance. I miss. Gurudev Now ist in der they Mitte gone. und alles dreht sich um Gurudev. So Guru Vaishnava is the binding force. So Guru und They are the Vaishnava, representative of Radharani das sind in die the Gaudiya Repräsentanten line. von der Radharani in der Gaudiya They are Lila. going to catch you all. Loveful, centrifugal force. They can allow you automatically out of love. You are ready to dedicate your life unto the lotus feet of Guru. Why? They are not representative. Radharani. So das Guru und Vaishnava sind die Repräsentanten von Radharani. Northam has given indication. Narodam Das Thakur sagt, Guru Rupa Shakhi. Guru Bame Rupa Kori in Shakhi Kirtan. Bani Kodi. Prabhupada speaking, Narottam Thakur, our Gauriya Guru, Rupananda Guru, going to give education. Even if I think my Guru Padma is Radharani, there is no mistake. So, aber wenn du denkst, der Gurudev ist Radharani, dann ist da auch kein If I Fehler. can think this way, Es that ist my wirklich Guru is Radharani. so wrong. What wrong Was is it? ist falsch jetzt in der Aussage? Radharani coming in this way. Prabhupada sagt, Coming Radharani in kommt in different der form. So Form. what wrong is it? So ist nichts falsch. Radharani coming. Just a few minutes before I was bound to speak, if I Aber ein speak paar the Minuten glories of davor hat er Rukmini, gesagt, wenn I am er going to show that I den am Ruhm going von to der glorify Rukmini Radharani, aufzeigt, not nein, das Rukmini. ist schlussendlich If I auch am der going Ruhm to von glorify Radharani. Vishnupriyadevi, I am Und die going to Vishnu glorify Radharani. Priya I can show you Devi like glorifiziert, like nein, das ist auch mathematics. Glorifikation von Radharani schlussendlich.
Because all coming from the lotus feet of Alles Radharani. kommt von den Lotusfüßen von All Radharani. Shakti Tattva, Das ganze where is Shakti Rukmini, Tattva. where is Satyabhama, where is Rukmini, Satyabhama, Jambavati, whatever Jambavati, you think. alle. Whatever you think, all Shakti Tattva, all directly, indirectly, all coming from Radharani. So I am glorifying Radharani. Alle kamen direkt oder indirekt von Radharani. So, wenn man eine von denen glorifiziert, das ist der Ruhm von Radharani. Oder besser gesagt, nur der Ruhm von Radharani. Radharani sagt, das ist Mai Krishna, Mai Prananath. Und sie erlaubt es nicht, dass sie den normalen Seva kriegt von Mark. So Radharani verschwindet und nachher, wenn Radharani verschwindet, was die bindende Kraft ist von allem, sie ist das Zentrum. Hare Krishna, Hare Krishna. In the middle, Radha Krishna, Radha Govinda. Don't try to cross Radha Govinda, middle. So in der Mitte ist Radha und Govinda und die 8 So now Sakis. you have to feel it. Not like idiot you can do Harinam and waste your time. Durch den Namen Busy with body and mind. Material mind allow me to do, this air organ. Wasting time. Wastage of time. Automatically think, I can discuss how it is possible the song of Krishna, Bangshi, Dhani going on, but you cannot hear. That Bangshi Dhani, you cannot hear because you are dumb and deaf. You cannot hear. But the Bangshi Dhani going on, who can hear? So wer kann die Flöte von Krishna hören? Prabhupada kann es hören, die Brajagopis, die Brajavasis können es hören. Everybody can say, it is a foolish conception. Es ist, jeder kann die Flöte hören. To stop your nonsense. Because your subconscious mind going to support them, not me. I know. That's why you are making mistake. Externally you are going to show that you are with me. So I am bound to discuss. So when Krishna playing on flutes, it is general conception that everybody can hear. If Krishna playing flutes, playing on flute, everybody can hear. No! No! Everybody cannot hear. You cannot hear. Only those Brajagopikas can hear. Nobody. Those of Parakya Bhav, excellent Radhanugata, only they can understand, they can hear. So die, was unter der Führung von Radharani sind, Radhanugata, die können es hören. Die können die Flöte hören. Nicht jeder kann es hören. Nur die Gopis unter der Führung von Radharani können. They can hear, nobody else. I can discuss this point, they can understand. So you see, the glories of Radhanugata. So, Das ist der Ruhm von Radhanugata. So wenn Radharani das Rasalila verlässt, dann bricht das ganze Rasalila zusammen. Sie ist die bindende Kraft. Radharani gone, all scattered. If Radharani gone, Krishna going to search Radharani, because without Radharani Krishna cannot live. So Krishna sucht dann Radharani, weil Krishna kann nicht leben ohne Radharani. So wenn Radharani geht, dann verschwindet der Krishna. Und dann alle Gopikas, die sagen jetzt, oh, Krishna, Radha. Wo seien die jetzt? Und dann weinen sie und suchen die ganzen Wälder ab von Vrindavan. Where is Krishna? Ha Krishna, where you are? Oh Krishna, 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 wo bist They are du? searching Krishna. Oh, whole night they are searching Krishna, where Krishna gone? Then, when they get indication that this is the footprint. Und was sie dann gesehen haben, oh, das ist der Fußabdruck von Krishna. Aber der Fußabdruck, der ist ein bisschen tiefer. So, das bedeutet, dass Krishna Radharani auf seiner Schulter gehabt hat. So, das ist ein Hinweis, dass Krishna
dort mit Radharani gewesen ist, weil der Fußabdruck tiefer gegangen ist. It is not estimation. It is not estimation, it is one kind of feeling. It is not estimation, it is direct feeling. Then they are passing this kind of lemon. Oh, really? So in dem Fall sagen sie denn, was Anana Radidam Bhagavan Haririshvara. She was successful, she was successful, she was 100% success. Sie war 100% erfolgreich und hat Krishna wirklich Dienst geleistet. You know, Radharani. Chandavali is one kind of group, second group. Always competition going on. Chandravali, das ist eine Gruppe, mit dem Radharani immer so eine Wettkampf hat, Competition. Eines Tages ist von Chandravali Saki namens Shaibya. Sie hat gesagt, kein Problem. Jetzt kriegst du wirklich den ganzen Seva von Krishna. Aber Radharani ist am Sterben. Oh, und du gibst dir schlechte Nachricht zu mir. Das ist eine ganz schlechte Nachricht. Ja, du kannst totalen Seva jetzt machen. Na, wenn da kein Radharani ist, dann kannst du ja nicht Krishna kriegen. Aber wenn es ein Wettkampf ist, so Radharani, dann kannst du ab und zu den Seva kriegen von Krishna. Without Radharani, all blind. Nothing left. So, ohne Radharani ist alles, stoppt alles und alles am Blind. So going to search, where is Radhe, ha Radhe, ha Radhe? They are going to, they are going to search. And ultimately, what happens? Krishna was bound to play one trick with them. Und was hat dann Krishna gemacht schlussendlich? Ein Eta Beta in dem Dorf. Ein Dorf ist Eta und das andere ist Beta. Vom Chandrasekhar Sarovar. Dort sind zwei Dörfer, das ist Eta und Beta. Eta bedeutet, wo Krishna den Govardhan gehalten hat mit einem kleinen Finger. Und Beta ist der Ort, nebenstehende Ort, wo Krishna die Gopikas abzocken wollte. Er sitzt dort und hat die Füße überschränkt und mit 4 Händen. Und die Gopikas kommen dann und die suchen nach Krishna, Krishna, Krishna. Und dann sehen sie den Krishna mit den 4 Händen dort. Oh, das ist nicht Krishna, das ist Narayan, sagen die Gopikas. Die sagen Namo Narayan und verschwinden. So, die Gopis wollen keine Verbindung mit Narayan, sie wollen eine Verbindung mit Krishna. So, sie sagen, oh, Namo Narayan und gehen weiter und suchen nach Krishna. So in so, wenn die Gopikas dann suchen und suchen und sie fallen und brechen ihr Hals, Dasame Virabhukchori Swayam Pittam Paradarashakti Shakshan Manmata Manmata. Krishna erscheint dann vor die Gopikas. Shakshan Mataman Mataha. You know? Manmata, you know the meaning? Foolish. Manmataman Mata. Where I can speak Harikatha? Some foolish people. Manmata, starring the mind. You know, some foolish.
You are feeling karma, material karma. But when you can get, material karma was burnt up, Kamdev was burnt up by Shankar. So, materielle Karma ist verbrennt worden von Shankar Bhagavan. Aber das ist Shakshan Mata, das ist transzendentale Karma, wo du anzogen wärst von Krishna, komplett dann. All burnt up, totally. Then Kamdeva, still Kamdeva are not going to live. Like Nimi Maharaj, when Nimi Maharaj is going to leave body, Wo der Nimi Maharaj seinen Körper verlassen hat, dann sagen alle, die sagen, oh, wir können ihn segnen, dass er sein Leben zurückkriegt. Aber Nimi sagt, nein, er will das nicht, es ist zu gefährlich. Er will in einer feinen Form sein. Und er ist dann in der Form von dem Blinkern von den Augen. Nimi Maharaj. So wenn Kamadev brennt, ist Madana Pariharo. Bharti Maharaj hat da den Vers gesagt. Madana Pariharo. Hey, come, be careful. I am doing the seva of Kamdev. Don't try to come in front of me. Be careful. Apragita Kamdev. So this Ananga, I can explain, so secrecy there. When you can do small thing, you are busy fighting. When you can do Krishna Bhajan. Ananga means Kamdev ultimately going to leave body and so Kamadev verlässt den Körper. Why? In fine form, most can come enter into your body. Then now Kamdev is a double facility. Coming to fine form, going enter your body. Kama, Anango. Now his name is Anango. I can explain this very shortly, very to the point I like to explain. By the mercy of Nityananda, God, you. Because Purushottam Rodo coming, I am thinking what to discuss. So das kommt Purushottam Monat kommt und Kartik. You have to run. Go, run. For Harikatha. Follow. So this way actually, Apragita Kamdev, Tasamabhiravi Chodis Mayamanam Kambujaha, Pitambaraha, Shrakvi Shakshat Manmataman. In front of Gopikas, Krishna Manmatho, Apragita Kamdev appeared. So Krishna erscheint jetzt vor der Gopis und dann geht das Rasalila weiter. If we fail to understand the glories of Radharani, never we can do Krishna Bhajan. Krishna Bhajan means Rupanuga Bhajan not possible. Rupanuga Bhajan not at all possible. Gaudiya Bhajan is Rupanuga Bhajan. So Gaudiya Bhajan is Rupanuga Bhajan. Then never we can start. Rupanuga Bhajan not possible. So first I told you, you try to go through Chaitanya Bhagavat. So zuerst geh durch das Chaitanya Bhagavat, durch das kriegst du Inspiration. Du kriegst die Kripa von Nityananda Prabhu und dann gehst du zum Chaitanya Charitamrita, dort kriegst du die Kripa von Chaitanya Mahaprabhu selber. Chaitanya Bhagavat ist mehr Kripa drinnen von Nityananda Prabhu. According to the proportionate, according to the degree of your getting kripa. According to your degree of kripa, you are getting kripa, according to the degree of your kripa that you are going to get from the lotus feet Du of kriegst Gauranga. Kripa von Gauranga Mahaprabhu, Yata Gaura Parara Vindet Bhaktim Katra Punyaras. Vindeta bhaktim kito punarasi. If you have so much sukriti, Wenn du so viel Sukriti then hast after that you are having this kind of chance to understand the glories und du of hast die Möglichkeit, Gauranga. You are going to get the kripa of Gauranga. Full kripa.
die Exzellenz von Gauranga Mahaprabhu zu verstehen. Nachdem Tata Utsatpat Hridayakshmat. So Gauranga ist Radha und Krishna und die Bhava, die Stimmung ist Radharani. So Gauranga Mahaprabhus Stimmung ist Radharani. So die Hauptstimmung von Mahaprabhu ist Radharani. So Radhabhav, wenn das da ist. So Gaura Lila. So Gaura Lila ist die komplette Erweiterung oder kriegst das komplette Verständnis vom Krishna Lila. So wenn du das ganze Lila von Krishna verstehen willst, dann brauchst das musst das Chaitanya Lila hinzufügen. Nachher verstehst du das komplett. Ansonsten ist Radharani so versteckt in den Schriften, du kannst nicht einmal den Namen in den Schriften finden von Radharani. Weil Guru Tattva ist immer ein geheimes Tattva. Very secret. My Shakti Tattva, all my playing with Shakti Tattva. When Bhagavan going to collect all his Shakti Tattva collect. So wenn Bhagavan all die Shakti einzieht nachher und in so eine Art Schlafen geht, Jaya. They speaking Tamasi Yadatmana Samavaruddha Samasta Bhaga. Tamasi Yadatmana Samavaruddha Samasta Bhaga. All Bhaga is Shakti. So all die Shakti, die wird zurückgezogen. Das ist ein Gebet von die Vedastutis. Und es geht dann in den Yoga Nidra, in den Schlaf von Yoga. Nachher siehst du außerhalb kein Lila, da findet kein Lila mehr statt. So wenn die Shakti einzogen ist in Krishna, dann ist Bhagavan ohne Aktivität. In der Upanishad steht geschrieben, Ekvam Bahushvam. So nur wenn sich das Shakti Tattva erweitert, nachher finden die ganzen Lila statt. So we bonded soul can get the chance to follow that kind of lila, and we can follow the kind of just tatpara bhavet. After hearing this kind of exclusive lila, we can get inspiration to follow, and we can reach to get eternal seva there. Follow. You can get eternal seva there. Eternal seva. So much, excellence there, this kind of Radha Tattva. Even if we go on speaking infinite period, we cannot stop. Time cannot permit. Time is limited. We have to, so much seva, we have to go there. Everything we have to cook, everything we have to do everything. So time cannot permit. So I like to stop here actually. Venum karat nipatitam skalitam sikhandam Bhrashtan cha pitavasanam Bhajaraj sunu Jasaika kataksha saraghat vimurchitasya Saradhika paricharami kadarasena. This is the only expectation of Gauriya devotees. Vancha kalpatarusya ke pasindi bhavcha patitanang pavana vaishnavyo namo.